Ja, und somit herzlich willkommen zu einer neuen Folge Trouble in Terrorist Town mit den alten Verdächtigen, mit den gleichen Gegnern, die gehen. Mit dem Nico, Grüezi wohl. Mit dem Ronny Ich. Und mit dem Tamu. Der Tamu ist gerade ein bisschen still. Ich weiß nicht, was mit dem Tamu ist. Er hat seinen Tag. Okay. Auf jeden Fall, schön habt ihr wieder eingeschaltet, schön seid ihr wieder mit dabei. Und ich weiß nicht genau, wie viele Folgen wir aufnehmen. Ich glaube, nur die und die letzte. Also kann es wieder ein Weile dauern, bis wieder Folgen kommen. Immer die Pessimisten. Wieso deutet ihr euch das eigentlich an? Was? Ich meine, dass ihr nicht Timo zuschaut, ist ja okay, aber ich meine, am Ronny seine Stimme. Ich. Ich. Nico, Nico. Ich habe schon gesagt, Oh! ich bin innocent. Hä? Ronny? Alter, was soll das? Nein, ich lebe noch. Aber ich habe nur noch 17 Leben. Ich bin im Preparing Mode runtergekumpelt. Und das Leben nimmst du einfach mit. Nico? Nico? Ja. Okay. Ja, bist du jetzt da mal auf der Map? Ja, also der war Er nicht ist auf voll. der Map gewesen, ich habe ihn aus Versehen gehört. Der Klassiker. Merci für das. Jetzt aus Versehen auf die linke Nein, ich habe jetzt Maustaste fast drücken. geschossen und dann musst du gleich durchknopfen und er ist explodiert. Das kenne ich irgendwie. Ja, Ronny? Ja, das kennt man. Das war nicht aus Versehen gewesen. Doch, Er hat mich natürlich. wollen töten. Du bist tot, also halt die Schnurren. Oh, jetzt hätte ich fast geschossen, weil ich gemeint, ein scheiß Fleuge läuft mir über den Bildschirm und ich habe gemeint, es ist einer von euch. Es tut mir leid, dass ich den Demo gekillt habe. Also ich bin innocent, aber es Ich möchte schnell etwas zum Timo seinen Beitrag sagen. Alter, wenn du meinst, ein Fleuge ist ein Traitor, Kollege. Ich habe eine Bewegung wahrgenommen auf meinem Bildschirm. Verstehst du? Und dann habe ich mich umgedreht und dann war es nur ein Fleuge gewesen. Machst nicht biegen, du Fliege. Der Tinge liegt Blut. Und warum liegt das Stroh? Ist so klar gewesen. Dann ist einer. Wer ist das? Ich habe eine Tür gehört. Der Ronny? Ja, Ronny ist es. Ronny ist im Traitor Room. Ronny ist im Traitor Room. Sicher nicht! Sicher schon. Ich habe dir gerade zugeschaut, du Hund. Ich hab's fast gedacht, mir schaut einer zu. Ich sage noch, dort ist der Ronny. Das habe ich nicht gehört. Ist jetzt Nein, nur, ich habe keine Chance, ich habe nur 17 Leben. Ist jetzt nur eine Frage, wo er rauskommt. Ich schiesse mal da auf das Fass. Oh! Er schießt auf mich, ich weiß nicht von wo! Da! Ha! Du hast mich von der oben geprellt. Ja! Die Tür ist leider schon zugegangen an Und die anderen hast du schon gekillt gehabt, oder was? Wow, Arschloch. Hey, aber jetzt gleich schnell eine Frage. Seit wann ist das so, dass im Preparing-Mode, dass wenn man dort Schaden nimmt, dass man das wie mitnimmt? Ist nicht so, du bist einfach Du wahrscheinlich gerade runter. Genau. Nein, im Fall nicht. Wirklich nicht. Dort ist schon Du etwas hast safe getroffen. Schaden bekommen. Hab ich nicht. Aber hast du jetzt vorhin den Nico noch gekillt? Nein, ich bin auch im Turm innen gewesen. Ah, okay. Ronny, du bist safe behindert. Wer ist safe behindert? Der Ronny. Ja, bin ich. Ja. Ich hab eine Behinderung. Und jetzt? Ich habe gesagt, dass du eine hast. Ich habe gesagt, dass du bist. Innocent. Jo. Unschuldig. Killer Axt required. To enable this button, you must either scan it with the Charger Killer Axe or plant TNT at all three mark. Ah, okay, wer kommt da zu mir? Ich. Timo ist bei mir. Nico, wo bist du? Wenn ich hier umschalte, wechselt die Farbe, Ronny. Ja. Ah, Ich würde mal da reinlängen, irgendwie gelustet es mir, aber ich habe das Gefühl, Demo, wo bist du? Ich laufe rein, mach so etwas. Au, au, Ah, au! da bist du. Ah! Ronny, U, A, U, A, A. Ronny, es gibt einem Schaden. Okay. Ich verteidige den Traitor Room einfach, dass ihr es wisst. Aber einen hat man schon entdeckt. U, I, U, A, Ching, Chang, walla walla bing bang. U, I, U, A, Ching, Ching, walla walla bing bang. Was kannst du hier machen? Oh! Sterben. Oh, was, hast du alle drei genommen? What? Oha. What? Was kann man hier machen? Sterben. Wie schnell hast du jetzt alle anderen gekillt? So, ich nicht, das habe ich nicht gecheckt. Der ist gestorben. Er so, Nico, wo bist du? Bam, dann ist er weg gewesen. Ja. What? Frechheit! Nein, ist nicht schlecht gewesen. Zeig mal deine Basis, Kollege. Nein, hast du den Sniper genommen von hier? Nein. Innocent. Ja. Unschuldig. Jetzt, aber jetzt habe ich wieder rund. Ja, da bin ich vielleicht vorhin. Tneconni. Genau. Demo, wo bist du? Das ist dann irgendwie komisch. Ah. Oh, Ronny hat so geil jetzt einfach Kennst du abgedrückt. mich, oder? Ich dachte, ich dachte so. Wo bist du, Demo? Ich hab so das Fass im Visier, denke ich nur so. Ah, ja. Geh schnell genug weit weg, ich schiesse auf das Fass. Hä? Demo, bist du Traitor? Weh. Nein. Wow. Ah, hast du mich gesehen? Ja. Ich will sagen. Ah, oh. Ja, ich nicht. Wow, Alter! Hast du mir einen scheiß sauren Disco da geschossen, du Arsch? Nein. Nein, wer Ja. das ist? Ja, Smoke Grenade. Nein, Okay, Timo, komm Wo zurück. Beweis. Wo bist Da, wo ich gerade rüber bin. Wow, jetzt bin ich fast runtergekumpelt. Ich habe eine Smoke Grenade. Schau, warte schon. Du? Hast mir einen Disco hergeschossen, das hat mich Nein, vom Dach habe ich gejagt. nicht. Und vor allem Ich schwör. Disco, würde ich. Ich sehe Disco, Disco, Party, Disco, Disco, Party, Party, Party. Party. Okay, so eine hast du mir Nein. geschickt. Fallschaden, der Klassiker. Nein, hier kann ich nicht mehr rauf, sonst. Oh, sonst kommt. Ah, so kommt man ab. Stimmt. Der jetzt auch. Timo, bist du noch bei mir? Ich bin oben auf dem Fass Ah, und beobachte den Demo. Nico, Mhm. du lebst noch. Ja. Sicher auch irgendwo auf dem Turm. Weißt du, ich hocke auf einem Turm mit einer Shotgun, das ist super. Also, der Timo könnte mich fix einfach erschießen. Wie kommst du ab? Ja, aber. Also, falls ich jetzt da da bin. Ah! Nice. Ja, jetzt musst du noch die Leiter runterkommen. Ja, ich könnte einfach jetzt den Sniper nehmen und dann wieder raufgehen, aber das mache ich jetzt nicht. Ich hasse den Sniper. Ronny, lebst du noch? Ja. Demo? Hey, Ja. Fallschaden! Bin runtergefallen. Ich tue Aufgänge blockieren, dass sie nicht zu mir kommen. U, A, U, A, Ching Chang, walla walla bing bang, U, I, U, A, Ching Chang, walla Hey, walla fresse bing bang. Granaten. Sally, Nein. Timo, wieso kommst du immer wieder zum Traitor Room? Wow. Oder. Ah, es gibt noch mehrere Eingänge, gell? Aber es ist gleich komisch. Es gibt Ich denke, es ist der 20 Eingänge. Ich sage, es ist der Timo. Weil der Timo, er ist immer so auf Abstand, aber jetzt ist er wieder so auf. Ja, vor allem war er dort beim einen Räumchen gewesen. Ja, voll. Du kannst von überall auf der Map da rein. Ah ja, du kennst es. Ja, ich kenne das wirklich. Nico, der Tomo schießt auf mich. Tomo schießt auf mich, er ist auf dem Sniper-Turm oben. Auf dem Sniper-Turm. Ja, da auf dem 9-11-Turm oben. 9-11 Turm oben. Auf dem Parker-Turm. Schieß auf den Nico, auf den Tomo. Es schießt überall irgendwie. Ja, voll. Ich hab keine Muni mehr, bin am Arsch. Nice. Alter! Shit, der jetzt gerade auf mich hat geschossen. Ja. Hat sonst noch jemand auf mich geschossen als Timo G? Nein. Weil, Kollege, der Hit, den ich jetzt gerade habe. Ist gut, hoffentlich stirbst. Weil du bist es safe, du hast auf mich geschossen. Aber ich will es nochmal erwähnen, ich töte den Tomo, wenn ich ihn sehe. Er ist es, er hat auf mich geschossen. Wo ist er? Da auf diesen huren Türmen oben. Also, Ronny, Wow, jetzt schießt einer auf mich. Ronny, Ronny, Hä? Was? Timo? Ja, ich lebe noch, aber ich habe nur noch 45. Weil irgendein Sack auf mich schießt. Ich Ich weiß nicht, von wo. Der muss definitiv kein Traitor sein. Dömu ist ein Traitor. Nein, ist er nicht. Er ist tot. Ja, das ist super. Warum schießt der auf mich, der Hund? So eine Bride. Oder. Wieso schießt du auf ihn? Hast du nicht du zuerst geschossen? Nein, er hat auf mich geschossen. Ich bin da gestanden und habe mich still Kein gehabt. Scheiß. Ich latsch schon wieder Toni? machen. Der? Ja. Ah. Ich würde sagen, ich glaube, es ist der Timo. Nein, es ist Nico in dem Fall. Ich habe mich auch erschossen, weil ja klar die schlechtere Karte gezogen hier. Ja. Weil der ist der Nico, der ist alles klar. Wenn er jetzt probiert, auf der Ding auf mich zu lenken, dann ist es Er er. hat jetzt freie Schussbahn auf mir. Ja, mach ich also nicht. Ja, der wartet ab. Hast du ja Zeit? Der Timo ist jetzt gerade in den Trader Room reingegangen. Nein, bin ich nicht. In welchen? In welchen? Ey, Er der mit dem Hand lügt, drauf, also ich mit bin dem hier, Heli-Plattform. Ich bin hier auf der Decke, auf der Plattform drauf. Ich bin nicht im Traitor Room. Er lügt, Ronny, er schiesst ihn. Ich gehe mich jetzt verstecken. Mir spielt die Zeit keine Rolle. Ah ja, im Traitor läuft die Zeit ab. Also ich würde einfach weg von ihm, Ronny. Wenn ich die wäre. Böse. Naja, wenn ich von Ronny hätte schiessen, hätte ich das können. Er hat ganz klar die Ja, schlechte Position du hast ja noch Zeit. Wer ist das da? Wer ist das da? Wer kommt zu mir? Du bist, schwör. Timo, wehe. Ja. Hey, Ronny schießt auf mich. Ronny. Ja, logisch. Spasti. Gehabt. Traitor gewesen? Ronny! Wow. Und warum fährst du an, mich verdächtigen? Ich? Ich? Wo ich nicht gesehen habe, wer zuerst geschossen hat, ich habe nur gesehen, dass der aufeinander geschossen hat, du und auf den Dömu. Ich habe Und mir ich hab nur Und in der die Dömu hat er Fensterscheibe rausgemeint. geschossen, Alter. Ja, und ich habe nicht Ja, den nein, Dömu nicht, ich hab nichts auf dich geschossen, nur in die Fensterscheibe. Ja, dann sag Oh ja, doch nein, das. Ich bin die Dömu ganze Zeit dort hin und her gelaufen und dann schiessest du in meine Richtung. Und ich habe einen Shotgun und du einen Sniper, logisch schiesse ich zurück. Da ist einer runtergefallen. Ja. Und ich habe dann den Dömu gefickt und dann war es eben nicht gewesen. Ja. Und dann dachte ich, Scheiße, jetzt kommt er drauf. Der Ronny hat schon gegen Hurenschwein. Wieso? Mhm. Wir killen uns gegen alle gegenseitig und er muss nie etwas machen. Aber ich habe verloren. Ja. Hat nicht viel gefällt. Wenn mich der Nico Es hat getroffen hat hat, er mich wirklich viel erschossen. gefällt. Und dann wären wir uns gegenseitig am Töten gewesen. Mhm. Also, bei mir hat gar nicht mehr gefällt. Hey Dömu, Ah, hier kommt die Schaufel. Stimmt. Oh, was bist du? sicher schon hier. Ich bin unschuldig. Rückwärts Gidluhcsnu. Wieso soll es bei dir auf Deutsch stehen? Ich habe es auf Deutsch eingestellt. Oh, der Ron ist bei mir. Nico. Hallo! Ja, der Timo ist bei mir. Moin! Hey, Es ist verdammt gefährlich da oben. Jetzt ist Er einer ist weg. der Ronny übrigens. Der Ronny, der Dömu vom Was? anderen. Wo ist der Allahu denn? Akbar! Er hat eine Granate übergeschossen. Hey. Alter, wenn jetzt einer Disco da her schießt, das ist einfach Feuer runter. Das ist eine Brandgranate. Ich die Leiter wieder runter, zum ersten Mal. Ich glaube, ich bleibe jetzt einfach hier. Nein, ich habe keinen Sniper und nichts. Ich gehe safe. Hey, schiess nicht, Go. Ich habe Nico. nur neben dem Dömu das Fass abgeschossen. Warte, Schau, das wo ist Fass neben dir hier ist weg. Das ist jetzt dunkel. Ich will gerne runter hier, aber es ist mir zu Fässer gefährlich. müssen weg. Ich muss runter. Ja, hey, einer schiesst Ich über. bin ausgerutscht. Hör auf schiessen. Ich wollte zielen. Wie kommst du da runter, ohne runterzugehen? Du musst Ja, yes. Oh, einer snipert auf die Tür hier, wo ich bin. Alter. Ich Sorry, gehe mich ausgerutscht. verstecken. Sorry, Ja. ausgerutscht. Oh, Wo zack, komme ich schon da wieder runter? ausgerutscht. Ah, Alter. da vorne ist einer. Ah, Nico, okay. Ja, du hättest mich vorhin so easy können killen. Bleib jetzt bei Also dir, der Nico. Timo ist voll auf Nähe aus wieder. Der will ein bisschen kuscheln. Ja, Oder ich will er jemanden töten? will immer kuscheln. Wie kann ich nachladen? Ah, ja, genau. Svenny, mit deiner Freundin können kuscheln, oder was? Ja, die ist am Arbeiten. Wow, wer ist das? Ich, wieso schießt du einfach auf mir? Ich habe nicht geschossen! Aha, okay. Aber einer hat auf mich geschossen. Nein, Nee, er hat aber das nicht. Fass geschossen. Also er hat das Fass gesprengt. Wenn das bei dir ist, dann weiss ich nicht. Das war nämlich einen Meter vor mir gewesen. Nein, ich sehe den Rauch. Ich habe Unsichtbarkeitstrank geschlürft. Das kann nur ein Traitor. Oh. Da fliegen verdammt Fässer in die Luft. Timo. Hallo. Wo bist du? Ich habe das Gefühl, der Timo ist es nicht, weil der hätte mich easy können noch umbringen Ich können. hätte doch Nico können umbringen. Ich frage mich einfach, wo der... Euch sehe ich, aber der Nico? Also ich sehe dich. Du siehst mich immer noch? Ja. Nein. Ah, es macht mir immer Angst hier oben drauf, da zu die Gasgeräusche. Was? Ah, schau da. Da haben wir ihn. Nico, mach mal ein bisschen spannende Musik. Ah, Nico schießt auf mich. Gar nicht wahr, ich habe Alles rechts von dir in die klar. Kiste geschossen. Nein, du hast auf mich geschossen, ich habe nur noch Habe ich dich 60 getroffen? Leben. Oh, sorry, tut mir leid. Du hast auf mich geschossen. Tut mir leid! Gut. Ronny, können wir uns verbünden gegen die zwei? Ich habe Angst. Ja, ich habe nur neben dir geschossen, gell? Der Demo ist verwundet und immer noch am gleichen Ort. Eigentlich kann ich Wo neben ihm in bist die Kiste jetzt du? schiessen. Ja, du musst noch ein bisschen warten, ich bin erst gerade dorthin gelaufen, siehst du, das ist näher mit dem Radar. Weißt du, wer es ist? Ich bin mir nicht sicher, ob der Timo jetzt gerade in den Traitor Room rein ist oder nicht. Was? Er hat es Aber er probiert. ist auch dort schnell verschwunden. Wow, halt, stopp, Er hat was? es probiert. Au! Fuck! Hat dich gebracht, Timo? Ja, du Arschloch. Ich geh jetzt Stegen runter! Wieso Was, schießt das ist nicht da gewesen? Ah! Nein! Ich hab's gesehen. Geschossen hast, und ich dachte, ja, Es war der Timo gewesen. Ich hab gesagt, er hat es probiert, in den Traitor Room reinzugehen. Und du so, schiess mir auf den Timo. Ja, du hast geschossen und ich dachte, okay, du bist. Wo seid ihr gewesen? Habe ich nie gesehen. Ich dachte, ich Immer noch dort gewesen, wo ich ganz Ja, am Anfang hure war, auf dem Camper, huren Mann. Dach. Ja. Und ich habe mich mit dem Traitor verbunden. Hure Hast Camper. du Hm, wollen du bist mit eigentlich ihm? dumm. Und du hast den Traitor wollen schützen vor mir. Es ist nicht Ich so. weg da. Ja, oh, so, jetzt gerade. Es ist nicht so, wie du denkst, wenn du denkst. Was ich denke, was du denkst. Innocent. Ich komme nicht da rauf. Innocentos. Mentos. Das Komplimentos. ist der Nico. Ja. Wow, wieso sollte ich sein? Das war schon zweimal gewesen. Janik! Hoi. Ich bin beim Dömu. Ich bin immer noch beim Dömu. Geh weg, Dömu. Lass mich rauf. Nein! Oh, da drüber laufen. Oh, nice. Ja, mich auf. Ich bin immer noch beim Dömu. Ich bin beim Dömu zusammen auf dem Haus. Ja, moin. Ich geh. Wenn ich nicht mehr rede, ist der Dömu gewesen. Ich geh. Das kann ich machen. Oder Wenn ich ich bin nicht mehr rede, runtergefallen. ist es der Nico gewesen. Da wird geschossen. Die Fässer müssen weg. Die machen mir Angst. Da wird geschossen. Gell? Wieso? Ah, hast du. Ja, moin. Temu? Ja. Ich bin mit dem Demo und dem Nico auf dem Dach und sie zielen einfach beide auf mich. Ich vertraue euch jetzt mal. Ich scanne ein bisschen. Ronny zieht auf mich. Ja, logisch, ja, weil schau, wie sie. Wo ist jetzt der Demo her? Ah, hinter mir. Ich komme auch zu euch, aber es könnte eine Weile dauern. Sagt einfach, probiert etwas zu sagen, wenn euch einen gibt. Ja. Nicht, dass ich durchkomme und dann der andere weiss schon. Nur noch Honey ist da. Also ich bin nur noch mit dem Nico. Hey, ich Und er schießt in die Luft. auf und runter laufen noch nicht irgendwie. Da, what the fuck? Siehst du das so? Was? Auch nicht. Warte, bleib stehen. Bleib weg. Jetzt ist sie weg. Schieß nochmal in die Luft. Drei Schüsse in die Luft. Patronenhülsen schweben in die Luft, Alter. Nice. Ja, ich sehe so. Wo bist du? Warte, ich will doch auch Unter schauen. uns. Ah, ist mir jetzt heiß, ich mache Abgang. Wow. Gang weg, Timo. Gang du weg. Ich kann. Okay. Ich glaube, der Nico ist es. Nico, bist du auch noch da oben? Ja, mit einer Granate abgeschossen. Ich denke nicht, dass es der Nico ist. Ich glaube schon. Oh oh. Nein, Nico. Ich komme nicht weg. Lebt noch Temu? Ja. Alter, kannst du bitte weg, Temu? Ich kann nicht weg! Ja, du wollte sagen, mach das nicht. Auf uns wird geschossen. Ja, ich weiß. Ich mache Abgang, da ist der Ronny. Es muss Ronny sein, aber ich komme nicht Schieß weg. mal, schieß auf den. Wow, wo ist er? Nein, wir schießen ineinander Hey, halt, das rein. kann nicht sein. Wo ist der Ronny? Ja, Es geht! Wuhu! Einer hat mich durch eine Kiste gebracht. Irgendwie. Wo ist der Ronny? Der Scheiß. Da. Ich glaub, der Ronny ist oben drauf, ja, auf Ja, der Ronny ich ist sehe ihn, ich sehe ihn. zwischen den Türmen. Zwischen den World Trade Center Türmen. Ja, ich hole mir ihn. Vielleicht. Au. Scheisse. Hure Fallschaden bekommen. Ronny. Ich nagle ihn fest. Er rennt zurück. Ja, Er ist fast ich tot. habe ihn. Nice! Ronny, ich hab einfach aufs Ding aufs Fass da geschossen. Es hat dich fast gekillt. Ich hab nicht geschaut, ob es besser hat. Alter, ich hab durch zwei, wirklich durch einen Minischlitz habe ich durchgeschossen. Ich so, ihr könnt mir unmöglich sehen. Aber wieso hast du gewusst? Nein, ich Ah, hab einfach auf gut Glück, weil ich nicht wegbekomme und einen Schuss in dieser Richtung bekommen, habe ich aufs Fass geschossen. Und dann ist das Fass explodiert, das hätte ich fast gekillt. Ja. Und warum ich Oh es mein gewusst Gott, habe, Was Ronny? macht der jetzt Tilt? Weil du es nicht dementiert hast. Was? Du hast nicht abgestritten. Ganz einfach. Ich habe gesagt, Ja, der ja. Ronny ist Traitor, ich gehe ihn töten und du hast nichts gesagt. Dann habe ich gedacht, okay. Ja, ich weiß. Es ist recht schnell klar gewesen, dass ich es bin. Egal. Ich habe mir gedacht, ihr seht nicht, wo ich bin. Ich habe dich auch nicht gesehen. Ich habe dich erst näher gesehen, wo du dich bewegt hast. Wie gesagt, das Fass ist auf gut Glück gewesen. Das hat mich hure gehurtet. Und ich habe echt drauf geschossen, weil ich nicht wegbekomme. Weil ich mit dem Dömo zusammen auf der scheiß Leitplanke, also auf der Stege bin geblieben hängen. Musst aber mal der schauen, wo ich war. Da kannst du wirklich durch die zwei Kisten durchschiessen. Du kannst ganz, ganz wenig sehen von den anderen. Ja. Dann schaue ich so raus, dann sehe ich, wie du auch zu mir rüber schaust. Dann plötzlich bin ich fast tot. Dann so, was? Okay, ich habe den Timo gesehen. Ja, wieder Demo. Er beobachtet mich. Und dann ist Ronny. Ja. Ah, bei mir leckt es ein bisschen. Ah, Lägeri, lägeri. ah, mein Handgelenk, Mann. Timo, Ja. lebst du noch? Ja, du? Dömo? Jo. Gut. Es ist der Nico. Der fragt sonst nie so Sachen. Ja, nein, ich bin innocent. Ich schwöre auf meine Mutter. Mir wird geschossen! Wow. Was hast du Nico geschossen? Nein, auf mich. Aha. Wer schießt auf Ronny? Das könnte der Nico Einer, der sein. draussen ist. Ja, ich bin's nicht. Nico, musst mal hier schauen jetzt. Dömo, wenn du zu mir kommst, stirbst. Wo bist du? Er kommt zu dir. Der ist überhaupt von dir. Hä? Ronny, wo bist du? Nein! Nein! Nein, Ronny, lebst du noch? Ronny? Nein, ich hab den Ronny getötet. Oh. Ich hab auf die Huren Fässer geschossen. Ja gut, das ist der Fall klar. Unabsichtlich jemand getötet, ist klar. Hä? Ja, bist du Traitor? Jedes Ja, Mal, wenn noch. der Timo jemand anderes so tut, sagen, er sei Traitor, dann ist der Timo immer selber Traitor. Hä? Oh, also. Wenn ich sage, jemand anderes ist Traitor, dann bin ich jedes Mal ich, oder was? Also, es ist immer der Traitor, der rumtraitert, also. What? Oh, Ronny. Er war innocent gewesen. Er hat 42 Sekunden überlebt. Wow. Die hervorragende Leistung, Mann. Ah! Hä? Timo? Nico. So machst du das. Nico, lebst du noch? Nein! Nico! Nein! Tu mir das nicht an! Jetzt habe ich den auch noch. Nein, ich habe noch getötet. Wieso schießt du auf mich? Ich. Schieß doch nicht auf mich! Ah, das ist doch. Ich bring dich zum Ronny. Sorry. Ah, fuck, sorry, tut mir leid. Schon wieder sorry. Ich bring dich zum Ronny. In der Zeit, wo ich den Timo gehe töten, werde ich hier ein Kaffeekränzchen machen. Nein! Demo, Mann. Oh, Oh. Alter, nein! So läuft das, so läuft das. Jetzt kann ich gleich in Ronny seinem Stream nochmal schauen. Es war ein Schuss auf den Nico gewesen. Ah! Schön. Und ich hab Aber gedacht, der der Timo ist tot. Nein, der ist doch nicht tot! Ja doch, wo der Timo so am Reden war und plötzlich im. Das bin ich gewesen. Nein, ich hab gemerkt und dann aufgehört zu reden. Ja, der Demo hat auf das Fass geschossen bei mir. Ja, das Oh, ja, ist klar gewesen. Aha. Und dann der Timo hat aber dann auch einmal aufgehört zu reden. Ja, ich hab mich tot vorgetäuscht. Ja, ich bin in den Traitor Das ich Room dem rein. glauben wir jetzt nichts mehr. Ich bin in den Traitor Room rein und dann habe ich gemerkt und dann bin ich still gewesen. Und habe gewartet, dass ihr euch tötet. Innocent! Ja, das ist schon wieder Ist nicht mehr innocent? Innocent. Innocente. Ich sage es extra. Wie viel N hat innocent, Simon? Was? Wie viel N hat innocent? Nein, ich bin Zwei. runtergefallen. Steht, Ronny? Nein, ich lebe noch. Aber ich bin verwundet, falls ihr mich fragt. Also Timo ist immer noch bei mir. Aber ich laufe weg. Ich kann ihm nicht trauen. Immer hinter. Dann schau mal hinter dir aufs Fass. Kann man zweimal nacheinander Traitor sein? Timo. Gang weg von mir. Gar nicht, wieso kommst du Ich mir bleibe nachher? stehen. Ich bleibe stehen. Ich behalte dich nur im Auge. Etwas muss jetzt gehen. Ich nehme ein Tram. Ich steige Steigen in den Bus. Bus? Aha. Fahren auf Zürich. Oh, Und dann Tamo, ja, nehme das ich einen Flug. Und ich Ist das mache, der was ich Tamo? will. Er ist immer Und da. nicht mehr, was ich will. Ich muss niesen. Steigen in einen Flüger und ich komme nicht mehr heim. Was? Komme nicht mehr heim. Aha. Ich komme nie mehr heim. Schiesst nicht auf das Fass, das ich übertrage. Okay, das mache ich gescheiter nicht mehr bei euch. Komme nie mehr heim. Jemand ist gerade in den Traitor Room Komme nicht mehr reingegangen. heim. Wo? Oder nicht? Ja, wo? Oder hat Wer jemand ist da drinnen? draufgeschossen? Wer ist da drinnen? Wer ist das? Ronny. Ronny, wenn wir Freunde sind. Du bist der Einzige, den ich finde auf dieser Map. Verfolgst du mich wieder? Nein, aber wir treffen uns die ganze Zeit wieder. Okay. Wo bist Ich bin ganz nah und doch so fern. du? Ja, du bist auch wieder Traitor. Ich bin der, der Nico, er ist jetzt so unter dir, der Ich Timo. bin der, der mal das Fass kaputt hat gemacht von mir. Ah. Keine Ahnung wo. Folge 7000, ich check die Map Ich immer gebe noch dir nicht. Rückendeckung. Ich dir auch. Hey, weisst du nicht mehr, dann, Mo, aber ich finde es Vertraue uns, nicht. Demu. Auf die EFTR, auf den Also famosen gut. Teufelsbraten. Auf jetzt ist EFT. versteckt, warte, jetzt bis Gut. einer von euch stirbt. Ich weiß nicht mal, wo die Affen sind. Ah, dort oben. Hallo. Ich komme mal ein bisschen zu euch. Demu, wenn bei mir einer raufkommt, schiess ihn ab. Wenn bei dir einer raufkommt, schiess ihn ab. Ist gut? Perfekt. Okay, dann komme ich nicht Easy. zu euch. Aber jetzt eine Frage, wo ist der Ronny? Ja, der versteckt sich Ja, immer ich im Traitor Room. Versteck. Ich traue euch nicht mehr dort oben auf den Dächer. Ah, Ronny, du meinst, das Versteck ist sicher. Ronny, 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 Ronny! Komm aus dem Traitor Room raus. Der Ronny ist im Traitor Room. Hä? Ich sehe seinen Schatten, aber... Wie zur Hölle? Ich sehe deinen Schatten, aber du bist... Komm raus hier. Der Ronny ist im Traitor Room. Komm raus, du Sack! Du feige Ratte! Wo ist der Traitor Room, Timo? Hier, wo ich stehe. Ich sehe dich nicht. Ja, da bin Weiss doch nicht. Da, wo das hure Bistro-Zeug auf dem Tisch, mit dem Schirm mit dem Tischli und so. Ah, okay. Ronny. Ronny. Oh, ich hab beide genau gleich getötet, so geil. Emu? Nein, Spaß, der lebt glaub noch. Und tschü- Yeah, boy! Drei Headshots. Nice! Ah, Timo, Mann, der hat mich 50. fast gehabt. Ja, ich hab grad schnell eine Sekunde rumgeschaut, für irgendwie zu checken, für zu beschreiben, wo dass wir sind. Ich hab die Tür auf da und dann hast du dich bewegt und dann verfehlt. Und dann, hey, dann hast du mich einmal gesprächt, dann bin ich zurück. Oh, ich hab die ganze Zeit die Schatten gesehen und die ganze Zeit gemeint, du bist irgendwie rausgekommen, ohne dass ich dich gesehen habe. Und bist jetzt oben drauf. Und hure komisch. Und dann bist du dort hinter das Tischchen gegangen, gell? Ja. Aber jetzt Ja, ohne wirklich. Seich. Im Stehen habe ich Das, was der Ronny macht, das ist richtig ekelhaft. Ja, das ist sehr ekelhaft. Alter, ich habe alle drei genau gleich genommen, schön im Räumchen. Das ist halt, wenn man dort oben drauf campt. Ja, einfach mehr anschauen, Ronny. Das gab schauen, nein. Das habe ich in der letzten Runde gemacht. Nein, so. Das ist die letzte Runde für heute. Wir sind schon wieder bei 30 Minuten. Also gut, Hoppla. last round begins in 9. Also wir können auch noch eine Folge aufnehmen von mir aus, aber ihr müsst Ja, sagen. immer gut. Innocent. Alter, wieso bin ich immer Traitor? Du, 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 du. Wow. Hä? Nico, bist du schon der, wo du immer bist? Na, Ah, okay. wie kann man eigentlich schon wieder etwas nehmen? E. Oder meinst du vom Traitor-Menü mit C? Nein, mit dem Magnetstick da. Rechtsklick. Alter, das ist ja hure kompliziert, hier raufzukommen. Du, du, dün, du, du. Ich komme gar nicht rauf. Was? Ja, Traitor dort bei mir. Ich habe nicht gesehen, wer da bei mir rumläuft. Alter, what the fuck? Bei mir ist einer tot vor dran. Warte, ich gehe nicht gleich suchen, aber ich habe Angst, dass es mich nimmt. Timo, lebst du noch? Demo? Ja. Hast du den Timo umgebracht? Wieso hast du den Demo umgebracht? Ja, vielleicht. Ah, er sieht mich. Alter, du brichst einfach viel besser als ich. Scheiße. Hey, ich bin etwa 10-mal hintereinander schon. Nein! Das ist, Geil, oder was? Ja, Alter, Timo. ja, im Sniper. Timo, Ja. Timo, wie bist du gestorben? Sorry, aber ich habe nicht deine Leiche müssen entsorgen. Hey, innerhalb von auch nicht einmal einer Sekunde. Ich sehe Innocent, bumm, tot. Ah, Ich habe ich nochmal abdrücken, was noch Preparing war. Und dann ist es gerade weg gewesen, dann hat es dich gekillt. Und ja, dann Das haben wir ist gar nicht seinen Stream aufgetan und dann habe ich gedacht, er hat mich gekillt. Bei mir vor etwas mit einem Fassen machen gewesen, also tschüss. Und dann so, der Demo ist tot vor mir. Dann bis sie dann checken, warte mal. Ja gut, dann würde ich sagen, ist es das gewesen? Oder ist es das nicht gewesen? Einer geht noch. Kannst nicht zwei Folgen drauf Einer machen. geht doch. Einer geht noch ein. Nein, dann wird es eine kleine XXL-Folge als Special. Für dass wir wieder back sind. Für das wir wieder back sind. Also, Special sind wir back? Ja, das Fass kann nicht explodieren. I'm back. Give me that. That's. Salut. Der Ron ist hinter mir übrigens. Ja. Ich weiß nicht, ob wir back sind, wenn wir jetzt einfach. Wow, wer ist das? Nico. Weißt du, was mal geil wäre? Mal ohne Wieso kann das Radar. Fass? Jetzt Oh. ist es explodiert. Ich habe vorher drauf geschossen, ist nicht explodiert. Gehst mal weg. Gehst du mal weg? Ich geh doch du mal weg. Egal, jetzt Geh doch weg. du mal weg, du Hund. Du Hund. Du Hund. Du Hund, wer ist das da? Der Ronny. Ich hätte gerne eine Shotgun, liegt hier irgendwo eine? Du bist voll der Shotgun-Typ, hä? Ja, das ist die einzige Waffe, die ich etwas bräuchte. Ich habe einen gefunden. Ich habe eine. Uhu. Wenn wir Ich bin mehr Shotgun-Duell der machen. Ich wollte schon etwas probieren, ich schieße auf ein Fass. Passiert nicht. Nein! Ah, ich lebe noch. Puh. Was gibt das? Du bist doch ein hure Vollidiot, ehrlich. Was ist jetzt da passiert? Ich habe nur das Fass angeschossen. Ja, logisch funktioniert das. Weißt du, warum musst du so Zeug immer machen, wenn ich Traitor bin, du hure Hund? Ah. Hast du gewusst, dass er Traitor ist? Ich habe dann mit Trolley beim Nachgelaufen mit dem Fass und habe es einfach auf ihn geworfen. Es ist explodiert. Das ist, und, Ich habe nicht mal gewusst, wer es ist, weil es nicht angezeigt hat, wer es ist. Nico, komm mal her. Komm mal her, wo bist du? Was? Komm mal her, wo bist du? Oh nein, tot. So tot, ich habe nicht mal eine Waffe. Ich weiß nicht, wo du bist, Timo. Wer ist das da? Es tut mir von Herzen leid. Okay. Hey, komm auf die Dingstürme dort. Ganz, ganz, ganz oben drauf. Ich bin jetzt zweimal nur so halb oben drauf gewesen. Ah, wie heisst das? Die World Trade Türme dort. Parker Building Materials. Wow. Ich glaube, einer ist runtergekumpelt. Ist wieder irgendwo einer runtergefallen. Geht. Hi. Oh, wow. Irgendwo bei mir schießt. Sorry, ich habe den Nico erschossen, einfach aus Prinzip. Dömu, wo bist du? Ich habe den Ronny erschossen aus Prinzip. Alter, wieso bin ich so viel mal getradet? Okay. Ja, Alter, wieso bist du so viel mal Trade? Ja, das ist, weil er am Streamen ist, das hat er sicher eingestellt, weißt du. So, nein, und meine Damen und Herren, das war so gewesen vor der heutigen Folge. Trouble in Terrorist Town. Schreibt, Jetzt auf, oder wie geht ja, das? schreibt alle mal #ausprinzip in die Kommentare. Ja. Oder aus Prinzip der Nico töten. Nicht im Real. Boah, Der Nico ist doch so der Kevin vom 2020. ich habe eine Hechtrolle gemacht. Alter. Okay, auf jeden Fall. Wir müssen da heute raustaben. So. Hast du mir gesagt, ich sei der Kevin von 2012? Nein, das würde ich nie sagen. Meine Damen und Herren, schön, dass ihr dabei gewesen. Wenn es euch gefallen hat, Video liken, nicht vergessen, Kanal abonnieren, falls ihr es noch nicht gemacht habt. Und wir sehen uns das nächste Mal. Tschüss! Ade. Tschüss. Du kleiner Wichser. Die haben, glaube ich, ja gerade etwas Sollte ich rausgefunden. vielleicht noch den Knopf drücken zum Abstellen? Hä? Ja, hier. Aufnahme stoppen. Tschüss!